Komm, schüss ihn rein, schüss ihn rein, schüss ihn rein, du Arsch! Ciao zusammen und herzlich willkommen zum neuen Video da auf meinem Kanal. Ich bin wieder viel, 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 viel in der Olympiastimmung drin. Und wir starten gerade mit dem 400 Meter Staffellauf, also 4 mal 100, nicht 400, was habe ich jetzt gesagt, habe ich 400 gesagt? Oder? Egal, einfach 4 mal 100 Meter Staffellauf. Ich habe da natürlich mein Team da zusammengestellt. Und jetzt fangen wir da an. Am Anfang haben wir da gerade den Sonic. Sonic, Sonic. Was muss ich da? Muss ich da auch so drücken? Voilà, der da. Wow, Scheiße! Andrücken, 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 ah, schnell. Wow, der Turbo-Ding! Und jetzt? Jetzt kommt die Übergabe. Ah, da, ah. Oh, perfekt. Aber langsam müssen. Oh, schnell führe. Nein, Scheiße. Fuck, jetzt habe ich es vergeckt. Jetzt habe ich es vergeckt. Oh, da muss ich auch drücken. Machen, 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 machen. Komm. Ah. Scheiße, was ist das LZ für eine Taste? Egal. Ah, schnell, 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 schnell. Wir sind erst, wir sind erst, wir sind erst, wir sind erst. Und jetzt kommt der Power-Ding. Komm, durch, komm durch, komm durch. Jawohl, wir sind im Ziel. Hey, der ist top, der Alligator. Der hat einen huere geilen Turbo. Und das sieht huere fett aus. Ey. Huere knapp gewesen, aber wir haben es doch noch geschafft, hey, mit 2 Sekunden Vorsprung. Und was wird wohl die zweite Disziplin sein, die wir machen? Wir sehen es genau jetzt. Die zweite Disziplin, das ist Reitsport. Vorher sind wir selber gesegelt, jetzt lassen wir das Pferd für uns segeln. Mal schauen, was wir da haben. Haben wir da so Power Start? Oh, schau mal, sieht auch danach aus. Uhuhu. Und jetzt hergehen und andrücken. Und andrücken. Okay, das sieht einfach aus. Extrem einfach und wo, oh, jetzt muss ich abbremsen, sonst schaffe ich das nicht da. Sehr schön, jetzt hier rundum gehen. Zack, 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 zack. Drücken und wieder Stand. Yeah! Oh, da, da, da. So, perfekt. Das gibt uns nämlich das Punkt und gut. Scheiße, nur gut. Kein großartig. Aber ihr seht, das ist die Schweizer Fahne hinten im Hintergrund. Oh, wieder schön, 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 schön. Bah. Oh, wo habt ihr den Satz gesehen? Hey, wir sind ja perfekt und ich habe auch da jetzt meine eigene Figur wieder genommen. Nein! Scheiße, wenn man in die Pfützen reingeht, dann verkeckt man das. So, fuck. Da, oh, um. So ein Scheiß, voll reingesegelt in das. Und mit in die Scheiß Ding. Oh Mann, hey, also wenn das gewinne, dann ist ganz klar, dann ist es einfach zu einfach. Ich habe immer noch nicht herausgefunden. Immer noch nicht herausgefunden, ob man da die Schwierigkeitsstufen erhöhen kann. Haben wir wirklich nichts gesehen. So. Nein, wieder in die scheiß Pfützen rein, aber wenigstens der Sprung großartig gewesen. Und jetzt kommt da der Schluss ran. Das schaffen wir ja. Schau mal, wie perfekt wir da durchgehen. Und großartig. Und jetzt sind wir im Ziel. Und wir sind im Ziel mit 326.000 Punkten und einer Minute 24. Langt es für den ersten Platz? Ich bin mir sicher, dass es langt für den ersten Platz. Und es langt locker für den ersten Platz. Schauen wir das an. Hammergeil. Und dann gehen wir grad eine Station weiter. Wer haben wir noch nicht gehabt? Genau, der Luigi. Und da haben wir jetzt einen ausgewählt und wir machen Speerwurf. Da muss ich, glaube, auch wieder mit dem B um. Nein, A. Schnell andrücken. Speed, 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 Speed. Und jetzt. Perfekt, jawohl, das gibt ja nur Schmiss. Schauen, wie geil, die glitzert Sternli. Bam! Und der ist wie weit? 65 Meter, ich würde sagen, sehr guter Wurf. Wir haben auch hier den Versuch, ab zum zweiten Versuch. Oh ja, pff, ey, nein, wir haben ja schon gewonnen. Wir haben schon gewonnen, das ist doch scheiße, oder nicht? Also, außer die anderen geben jetzt einen Huren Gas. Oh, komm, bam! Und perfekt, wieder perfekter Wurf, kommen wir weiter. Komm, wir schaffen es weiter, wir schaffen es weiter, wir schaffen es. Jawohl, der Wurf ist über 70 Meter gekommen. Boah, fast 80 Meter. Hey, der Hammer, Hammer, Hammer. Jetzt schaffen wir, schaffen die 80 Meter, komm, wir schaffen die 80 Meter. Und die anderen sind immer noch so beschissen. Ja, ich muss da wirklich jemanden finden, wo das Game auch hat. Vielleicht der Martin. Wenn du das siehst, Martin, du hast ein Spiel auch, dann würde ich einfach sagen, machen wir doch einmal ein Battle gegeneinander und hey, können wir noch weiter, können wir noch weiter? Nein! Gar nicht, sogar weniger weit. Sehr schade. Ich meine, der Wurf ist noch besser. Aber wir haben hier mit 78,698 Meter trotzdem den ersten Platz geholt mit dem Luigi vor dem Shadow. Die sind alle abgeschlagen. Und jetzt kommen wir zum letzten, ja, zur letzten Disziplin. So ist das in Deutsch korrekt. Und das ist gewünscht worden von einem Abonnent, hat das unten in den Kommentar geschrieben. Das nehme ich jetzt wahr. Und schreibt doch auch in den Kommentar, wenn ihr andere Disziplinen möchtet noch sehen, welche Disziplinen, wenn ihr wisst, was es gibt. Schaut das letzte Video an, ist natürlich unten verlinkt, da seht ihr ganz am Schluss, was es alles für Disziplinen gibt in dem Spiel. Und schaut das an und schreibt das in dem Video oder zu dem Video unten in die Kommentarbox, was für Disziplinen ihr im nächsten Video sehen wollt. Wir spielen Fußball Duell. Also es gibt noch Fußball etwas anderes, aber es gibt auch Duell, keine Ahnung, was der Unterschied ist. Ja, da haben wir noch irgendeinen Beschreib, da irgendetwas für mit L, ZL. Was ist ZL? Ah, das ist das da unten, ZL. Ich muss das nicht ins normale Pad, das geht nur mit dem, wieso auch immer. Oder A. Wenn eine Anzeige vorliest, werden deine Schüsse Plasma schiessen, drücke A, oder, um eine Plasmagrätsche auszuführen. Ach, einfach abdrucken, einfach drauf loslaufen und abdrucken. Und links seht ihr mich im Team Knuckles gegen Team Bowser. Und natürlich haben wir noch den Knuckles, der Wario, der Mario und meine Wenigkeit drin. Und da kann man da noch Formationen etwas machen. Okay. Nein. Angriff. So, komm. Ach, keine Ahnung. Einfach drucken und spielen. Komm. Ah, B drücken zum Passen. Ey, komm, weg. Passen, jawohl. Pass. Nein, er läuft mir rein. Hahaha, habt ihr das gesehen? Der Knuckle-Ding ist ja hammermäßig. Und oh, Schuss, Goal, nein! Was ist das für ein Ding? Was ist das für ein Ding dort? Ey, voll von hinten reingrätscht. Hä? Kann ich da rumschiessen? Aber man kann da so reinschiessen. Hey, da wir Spieler wechseln. Nein! Gehen rein! Nein! Was soll das? 24! Das sind 24 Punkte und mit 26. Hey, fuck, da kommst du ja auf. Ey, was soll das? Wow, was für eine Flanke da! Sehr schön, sehr schön, sehr schön. Komm, ein bisschen warten wir da. Jawohl. B und jetzt der Köpfle! Nein! Haben wir noch? Komm, wir haben doch den. Nein, ey, du Arsch! So, Mario. Und nicht, ich grätschen da rein. Ah, ich schnall so nicht. Oh, fuck! Ah, da muss man die Punkte so sammeln. Oh, ey, das macht auch Spaß. Es ist auch mal etwas, wo ein bisschen schwer ist. Besonders ich check die huere Steuerung nicht und. Nein. Wir wollen das auch gewinnen. Wir wollen das auch gewinnen. Ah, komm, pass noch. Pass doch den! Du huere Vollidiot da! Weg mit dem! Und jetzt einfach mal schiessen! Plus 4, Scheiße! Oh, schön. Ich drücke doch Flanke, du Hurenhund! Nein, wenn der nochmal das Goal macht, dann war's das. Dann war's das. Ey, komm! Komm, nein! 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 54:0! Und jetzt haben wir verloren, oder was? Nein, zum Glück nicht. Der erste Halbzeit, aber ey, scheiße. 54:0. Ey, drücke da. Ah, ich drücke nicht B. Zeit vorbei. Zweite Halbzeit. Scheiße, das schaffen wir doch nie. Ey, 54:0. Das ist schon mal schwer. Das macht Spaß. Also, das werde ich sicher nochmal zocken. Da kann ich da auch voll der Fehler machen. Ja, ich check die Steuerung da noch nicht ganz, was man will. Schau mal, ich komme da nicht rein. Und, ey, der Goalie lässt einfach alles abprallen. Da, über. So, ich drücke immer die falsche Taste, wenn ich nicht passen will. Und jetzt, komm. Schuss! Oh mein Gott, hey! Wieso lassen die anderen sich nicht steuern? Egal, wir haben. Komm, schiess noch rein! Schiess noch rein! Schiess noch rein, du Arsch! Ah, haben wir noch, komm, haben wir noch, jawohl. Passen. Über. Und jetzt ins Goal, jawohl! 35 Punkte, glaub, 54:35, also wir kommen näher, wir kommen näher. Schnell machen da, nicht so Zeit für Plempern. Jawohl, jawohl, da über, Pam. Pam, nein! Oh! Fuck, was ist jetzt das gewesen? Hä? Komm, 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 hol da. Jawohl, und jetzt tätschen wir noch rein. Nein, Pfosten! Ah, sehr schön, wir haben. Passen wir noch, jawohl. Und jetzt Mario, hauen rein, jawohl! 13 Punkte. 48, 48, wir kommen dran. Also langsam habe ich es im Griff, langsam habe ich es im Griff, aber die Zeit wird's lange. Wenn wir unbedingt den Ball holen. Hey, komm, nein! Lass mich. Im Ernst? Du hure Dreck, schwuler Affengoli! Lass dir so eine Kiste rein! Schau euch das an! Schau dir das Scheiße doch einmal an, ey! Wir sind so gut dran gewesen und dann verbockt das der hure Computer, ey! Nein, echt, du! Da kann ich doch. Ja, gut. Wählen wir den anderen Spieler an. Jawohl, zack, passen. Sehr schön. Und über die Pass. Nein! Nachspielzeit. Hey, komm, komm. Hast du noch? Jawohl, wir haben, wir haben, wir haben. Und jetzt ein Goal! Nein, komm her! Komm her! Oh, schön. Hintere Flanke. Mario macht das, jawohl! Mario hat es gemacht, aber das langt von den Punkten her nicht. Jawohl, es hat gelangt! Es hat gelangt! 72 und die Zeit ist mal vorbei! Wir schauen uns das an, schauen uns an. So geil. Mario Volley haut er den rein. Hey, gerade nochmal wiederholt. Gerade nochmal. Lange an. Pam! Mario! Mario, Mario, Mario. Und es ist Nachspielzeit. Hey, schaffen wir es einfach mal dran. Oh, so, und jetzt so schön her. Jawohl. Nein, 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 nein. Jawohl, sehr schön. Zeit vorbei. Wir gewinnen es doch, obwohl der scheiß Goalie so einen Fehler gemacht hat. Mit, was ist es, 72:66. Hey, hammergeil, das Fußballduell ist der Oberburner. Ich finde das geil, das werde ich sicher nochmal zocken. Am liebsten natürlich mit Kollegen zusammen, gegen Kollegen, wie auch immer. Auf jeden Fall ist es gewesen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ihr lasst einen Daumen nach oben da. Vergesst nicht, unten zu kommentieren, was für alles andere ihr noch gesehen habt. Auf jeden Fall, ich bin am Ende. Bin voll geil. Jetzt bin ich voll. Ich gehe das nochmal einfach noch für mich. Oder? Nein, ich kann nicht, ich muss ja gehen. Bald fängt der Stream von Martin an. Und darum verabschiede ich mich jetzt so schnell wie möglich. Wir haben jetzt schon lange gelabert. Also, einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao. Endet bald. Da bin ich mir sicher. Und es so, als wenn diese Moves wie der einer meiner Lieblings einfach so schön durchgeht. Perfekt. Und jetzt noch den Signature Move durchbringen. Und anschließend natürlich.